3, 2, 1. Nadine Toro. Ja! 3, 2, 1, los. Emma. Gut, richtig. 3, 2, 1. Loris. Oh, Loris. Yes. Punkt aus Mami. Ich weiß nicht, ob ihr sie kennt, aber 3, 2, 1. Kennen Sie sie? Ich bin mit ihr in der Ferien gewesen im Tessin. Ah, die war auch dabei gewesen, sind das dritte gewesen mit der Emma zusammen. Das vierte und der Hanna. Das vierte mit der Ah. Hanna, stimmt. Filomena. Ich weiss es nicht mehr. Phil. Fili. Filia. Fili. Filina. Philippa. Ja! Nein, Philippa. Ah, Philippa. Das muss schnell kommen. 3, 2, 1. Ja. Milo. Ah. 3, 2, 1. Oh. Loredana. Nein, sie muss ich schon wissen. Sie ist da Ich gewesen, warte oder? schnell. Ja, sie ist da. Wie ist sie? Anna, Emma, nein, das ist Ja, eben mit nicht. A? Amanda. Ah, nein, wie heisst sie? Sie Alina. war da gewesen. Ak. Agnes. Ja! Ja, Agnes. Nein, ist klar. Oh meine Güte. Agnes tut mir mega Agnes, leid. ja. Gell? Hätte Tut mir man mega sollen leid. wissen. Nein, ich schaue sie im Fall auch wirklich. Ja. 3, 2, 1. Loredana und Kilian. Saturday Sunday. Loredana und Kilian. Er hat den Namen gesagt, du hast. Saturday Sunday. Saturday Sunday. Ich weiß nicht, ob ihr sie kennt, sie ist noch nie bei uns gewesen, aber 3, 2, 1. Patricia. Ja, mit der hast du Fotos gemacht. Das ist ganz eine grosse, gell? Ja. Leila. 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 Ich habe sie, glaube ich, auch schon Leila. als Influencer mal dazu gesagt. 3, 2, 1. Zeki. Zeki. Ich habe es nicht können gaxen. Ich habe es nicht können gaxen. Gell? Ich weiß gar nicht, wer gewonnen hat. Aber sie sind beide nicht schlecht Wir gewesen. sind beide super.